Also jeder einzelne Mensch ist hier angesprochen. Allah sagt, es gibt eine Stelle im Koran, wo Allah sagt, wir haben dich eingehüllt. Der Mensch ist eigentlich eingehüllt. In was ist der Mensch eingehüllt? Von Anfang an. Ganz am Anfang ist er eingehüllt im Leib von seiner Mutter. Dann kommt er auf die Welt, dann wird er eingehüllt in ein Tuch. Nachher ist er eingehüllt in Kleider, er ist eingehüllt in seine Familie, er ist eingehüllt in seinem Umfeld, er ist eingehüllt in seiner Gemeinschaft. Also wir sind immer eingehüllt mit irgendetwas, also wir stehen nicht allein da. Aber es gibt einen Punkt oder eine Zeit, wo wir allein da stehen. Wann ist das? Ja, sogar noch ein später, am Tag vom jüngsten Gericht. Wenn wir dann alle, natürlich im Tod natürlich auch schon, aber am Tag vom jüngsten Gericht, wenn wir vor Allah stehen, dann stehen wir ganz allein dort. Und wegen dem da, also jeder Einzelne, es geht wirklich um jeden Einzelnen, weil jeder Einzelne ist im Verlust und jeder Einzelne muss für den Verlust gerade stehen. Also kommt mal eine Zeit, wo dann gefragt wird, du, ich habe dir Zeit gegeben, was hast du mit dieser Zeit gemacht? Ich meine, wenn ich ein Arbeitgeber bin und sagen wir mal, ich bin grosszügig, ich tue die Arbeitnehmer nicht so viel kontrollieren, aber am Schluss des Jahres ist Verlust dran. Wie viele Tage die gearbeitet haben, sagen, wieso hast du Verlust gemacht? Oder? Ich nehme doch den Verlust nicht einfach hin. Dann will ich nachher auch sagen, du hast Verlust gemacht, aber wieso? Und dann können wir nachher auch nicht sagen, ja, weisst meine Mutter, ja, weisst mein Vater, ja, weisst meine Frau, meine Kinder, meine Familie, die Gruppe Leute, mit denen ich zusammen war. Der Jamaat war falsch gewesen, oder ich bin in der Schweiz, hätte es halt nicht anders können. Also Allah fragt jeden Einzelnen, warnt jeden Einzelnen, du bist im Verlust und gibt auch die Lösung, wie man nicht im Verlust sein müsste. Und das ist dann vor allem an dem Tag wichtig. Weil auch an dem Tag stehen wir ganz allein und da können wir nachher nicht sagen, die Schuld irgendjemandem abschreiben und sagen, wir sind nicht schuld. Ausser der Verlust. Ich möchte gerne über den Begriff noch reden. Als Beispiel, wie muss ich mir das vorstellen? Jetzt sagen wir mal, ich bin in einem Schiff, das Schiff ist kaputt gegangen, hat ein Leck gehabt und ist gesunken. Jetzt im Ozean bin ich jetzt, oder in einem grossen Meer, es muss kein Ozean sein, bin ich jetzt am Vertrinken. Ich bin ohnmächtig gewesen. Im ersten Moment bin ich ohnmächtig gewesen, als ich umgekehrt bin ich habe den Kopf angeschlagen, bin ins Wasser gefallen und irgendwann wache ich auf. Von der Ohnmacht. Also ich bin noch nicht vertrunken, also kann nicht sehr viel Zeit vergangen sein. Was mache ich jetzt? Das Ziel ist Überleben. Also du bist in Ohnmacht gefallen? Also ich habe den Kopf angeschlagen, ich bin weg gewesen, für eine unbestimmte Zeit. Also im Meer kann es nicht sehr lang sein, sonst wäre ich vertrunken. Also ich bin früh genug aufgewacht, dass ich aber nicht vertrunken bin. Was muss ich jetzt machen? In welcher Reihenfolge? Damit ich überleben kann. Wenn ich zuerst mal bewusst rum ist, was sich bewusst rum ist. Also absolut wichtig, dass ich überhaupt überlegen kann, muss ich zuerst mal akzeptieren, ich bin am Ertrinken. Wenn ich nicht akzeptiere, dass ich am Ertrinken bin, mache ich nichts. Wenn ich nicht mache, dann werde ich nachher auch nicht gerettet. Wenn ich sage, oh, das ist ein Albtraum, ich schlafe jetzt wieder weiter, mache die Augen zu und schlafe einfach weiter, was passiert dann? Ich vertrinke. Also das Allerwichtigste, bevor ich irgendetwas machen kann, ist Erkenntnis oder die Akzeptanz, das Akzeptieren. Ich bin am Ertrinken. Das ist enorm wichtig. Also ich muss zuerst mal die missliche Lage, in der ich mich befinde, muss ich akzeptieren. Nur dann kann ich etwas machen. Illellezina amanu. Glauben, ohne Zweifel glauben, überzeugt sein. Ich muss überzeugt sein, ich bin im Verlust. Ich muss überzeugt sein, jetzt passiert etwas mit mir, wenn ich jetzt nicht mache, dann geht es unter. Ich bin am Vertrinken. Wenn ich das nicht akzeptiere, wenn ich jetzt nicht ohne Zweifel daran glaube, dass ich wirklich ohne Spaß, ohne Witz am Ertrinken bin, dann
werde ich nicht das Nötige machen, um eben nicht zu ertrinken, sondern ich werde trinken. Also ich muss zuerst mal die Lage, die Situation, wo ich drin bin, muss ich erkennen und akzeptieren. Ich bin im Verlust. Ich bin jetzt gerade in dem Moment am Ertrinken. Was ist das Nächste? Was ist das Zweite? Jetzt habe ich es erkannt, ich bin da irgendwo im Wasser. Jetzt muss ich, was muss ich jetzt machen, dass ich nicht vertrinke? Schwimmen. Und wenn ich nicht schwimmen kann? Sich leiten lassen. Also ich muss mich bewegen. Nein. Ich muss Ja, etwas machen. Es braucht eine Aktion. Ja und Also nein. schwimmen. Nicht unbedingt. Wenn man wirklich Was? keine Kraft hat, Was ja, macht eben, er? sich einfach lassen. Und Ja, aber das ist tust- auch eine Aktion. Das machst du bewusst. Ja. Also du musst dir überlegen, was mache ich jetzt? Du musst dich irgendwie bewegen. Mhm. Aber wenn du sagst, nicht bewegen, sogar das ist eine Bewegung. Du musst dich Alle- genug Luft einschnaufen, dass du überhaupt auch oben bist. Und je nachdem, wenn es einen hohen Wellengang hat, nützt dir das nicht. Also dann wirst du dich bewegen müssen. Ja. Also wenn du am Vertrinken bist, das Erste, was du machst, ist, du erkennst deine Situation, du weißt, ich bin jetzt am Ertrinken. Und dann musst du machen. Aktion. Illelledine. Amenu. Das Erkenntnis. Und dann Amilus. Amel. Eine Tat. Also zuerst Iman, dann Tat. Weil Iman allein langt nicht. Oh, ich habe erkannt, ich bin am Ertrinken, aber ich mache nichts. Was passiert denn? Ich ertrinke genau gleich. Also wenn ich erkannt habe, ich bin am Ertrinken, dann muss ich auch eine Tat machen. Es muss eine Tat folgen, sonst habe ich sie wirklich erkannt. Sonst belüge ich mich nur selber, ja, ich bin am Ertrinken, haha, aber ich mache nichts. Was passiert denn? Ich sinke. Also Iman haben ist schön und gut, aber daraufhin muss eine Tat folgen. Also ich muss etwas machen. Wo bestätigt, dass ich das wirklich erkannt habe. Also ich habe erkannt, ich bin am Ertrinken, also muss ich mich jetzt irgendwie bewegen. Ich suche vielleicht irgendwo ein Stückchen Holz, vielleicht hat es sogar noch irgendwo einen Rettungsring, wo ich sehe schwimmen. Also ich muss etwas machen. Und zwar gezielt, also ich kann nicht einfach so... Okay, also jetzt haben wir gehabt, wir müssen Iman haben, wir müssen Überzeugung haben. Und wir müssen nachher dieser Überzeugung Taten folgen lassen. Jetzt habe ich einen Rettungsring gefunden, ich habe mich festgehalten. Und was mache ich jetzt? Jetzt schaue ich um und sehe, oh, ich war gar nicht allein auf dem Schiff gewesen. Ich war zwar am Anfang sehr gleich gewesen, aber vielleicht habe ich das jetzt... Ich war gar nicht allein gewesen, das sind die anderen. Was mache ich jetzt? Und die sind ohnmächtig. Also gehe ich mal zu denen hin, wecke sie auf. Hallo, hallo, du bist am Ertrinken. Was hat sie nicht aufwachen wollen? Wenn sie nicht aufwachen wollen, ertrinken sie. Und wenn du sie aufweckst, dann ertrinken sie nicht. Du weckst sie auf und sagst, hey, du bist am Ertrinken, unser Schiff ist untergegangen. Oder vielleicht ist das sogar von einem anderen Schiff, ist ja gleich. Aber ich schaue um, ich sehe andere, die auch am Ertrinken sind, die noch ein Stückchen weiter hinten sind als ich. Also ich habe ja schon realisiert, ich habe schon meine Tat gemacht. Jetzt sehe ich aber andere, die noch immer die Augen zu haben. Also tue ich die wecken, tue ihnen sagen, schau mal, du bist im Verlust. Du bist jetzt am Vertrinken, du musst jetzt etwas machen. Versuchen davon zu überzeugen. Und was macht er dann? Dann macht er auch eine Tat, macht er auch eine Aktion und tut sich dann auch versuchen zu retten. Das sind wir schon zwei. Und vielleicht jetzt noch mehr, der tut den anderen aufwecken und ich wecke den anderen auf. Aber es gibt ja noch eine Art von Aufwecken. Es Ja. kann nicht sein, dass es gerade hinaus wäre. Also ja. Ja, der Punkt ist aber der, dass du aufhörst, nur an dich zu denken. Ja. Ganz am Anfang hast du an dich denken. Weil du kannst dem anderen erst helfen, wenn du gerettet bist. Das ist genau wie im Flugzeug. Wenn der Druckabfall kommt, was heisst es? Gasmaske kommt ab, du musst zuerst dir und nachher dem Baby. Was interessant ist, das passiert ja wirklich, wenn man sich in dem Moment bewusst wird, dann das haben wir alle ja gemacht. Ja. Ganz am Anfang haben wir alle versucht, ein bisschen aufzurütteln. Und das willst du auch. Ja. Aber die Art und Weise ist schon wichtig, hast schon Ja, recht. eben. Nochmal, das ist ein extremes Beispiel. Da gibt's nicht, du kannst jetzt so nicht groß überlegen, mit welchem Samthandschuh ich jetzt den aufwecken tue. Aber das Problem ist, Also das ist und es ist eigentlich immer eine extreme Situation. Es geht wirklich, weil der Mensch ist im Verlust. Ja. Weil er jetzt nicht sofort auffällt, weil du weißt nicht, wie lange er noch zu leben hat. Also auch in dem wirklichen Leben, nur sehen wir das nicht, wie stark das eigentlich auch eine Notsituation ist. Weil es kann ja sein, dass er in 5 Minuten stirbt und dann nützt all deine Wartung auch nicht mehr. aber das Problem ist dort, wenn man zum ersten Mal selber erwacht. Ja. Dort weiss man eben nicht, wie man an so etwas
wie wir andere sollen zum Erwachen bringen. Doch. Wie dann? Das sind so Sachen, die machst du automatisch. Wenn du das, weißt, wenn du wirklich erkannt hast, in welcher Situation du bist ja ein Trinker, dann musst du, aber wenn du nicht schwimmen kannst, du wirst etwas machen. Dann musst du nicht zuerst noch einen Schwimmkurs machen. Okay. Das heisst, es gibt so gewisse Sachen, die wirst du intuitiv machen. Und genauso das Aufwecken. Wenn du wirklich weißt, der ist jetzt am Vertrinken, wenn er jetzt die Augen aufmacht, vertrinkt er, dann wirst du schon eine Lösung finden, um den aufzuwecken. Und nochmal, im Moment geht es nicht um Methodik. Das ist nicht der Sinn von dem, was wir jetzt reden, sondern es geht darum, was mache ich? Was ist meine Aufgabe? Über das Wir, das ist eben das, was wir dann vielleicht in einer anderen Sure schauen, das Wir. Jetzt geht es überhaupt nur darum, das. Das heisst, ich habe nur auf mich geschaut am Anfang und jetzt schaue ich nicht mehr auf mich. Ich darf nicht nur auf mich schauen, das widerspricht meiner Menschlichkeit. Also ich muss, wenn ich jetzt einen anderen sehe, der am Vertrinken ist, muss ich zu dem hingehen und versuche ihn aufzuwecken und ihn auf die Wahrheit aufmerksam machen, dass er sich jetzt eben auch muss bewegen, dass er jetzt auch eine Aktion muss machen. Und das sind wir das Zweite, wo jetzt am Schwimmen sind oder am Treiben sind oder was auch immer. Und was passiert jetzt? Jetzt sind wir am Schwimmen und es ist immer kein Land in Sicht. Wir sind das Zweite, das Dritte, egal wie viel. Und jetzt mag ich nicht mehr. Wer hilft voneinander? Nein. Ich mag nicht mehr, ich habe keine Kraft. Ich dachte, nein, ich schaffe das nie. Ich mag nicht noch einen Schlag mit dem Arm machen, ich kann nicht mehr. Da kommt der andere und sagt, hey, nein, komm, nur ein bisschen, sicher, jetzt kommt bald etwas, wir werden gerettet, irgendetwas wird uns helfen. Also, tu ein bisschen aushalten. Und vielleicht 10 Minuten später macht er nicht mehr. Und dann sage ich ihm, hey, komm, weißt du noch, was du mir gesagt hast? Guck mal, das geht wirklich nicht mehr lang, ich spüre etwas, oder irgendetwas, du wirst irgendwie den versuchen aufzumuntern, dass er weitermacht. Du wirst in Geduld und Standhaftigkeit empfehlen. Du wirst sagen, hey, jetzt kannst du nicht aufgeben, nicht so kurz vor dem Ziel. Schau nur noch ein bisschen. Das ist Sura al-Asr, das ist so sollen wir leben. Erkennen, in welcher Situation wir sind und nachher handeln. Eigentlich habe ich es erst am Schluss erlebt, aber ich bin jetzt genannt. Innal insana lafi khusr, jeder einzelne Mensch ist im Verlust. Einzeln, es geht nur um einen Mensch, um mich. Nachher heißt es plötzlich, illa alladhina, außer jenen, welche, jetzt ist es im Plural. Zuerst ist es Einzahl, nachher ist es Plural. Die Welt dreht sich nur um mich. Ich bin im Verlust. Aber wenn ich mich retten will, geht das nur mit was? Mit anderen zusammen. Mit anderen zusammen. Wer sind die anderen? Das ist ein Jamaat. Nach dem sagen wir immer wieder, es gibt kein Islam ohne Jamaat, das geht nicht. Islam ist nicht eine Individualistenreligion, es geht nicht. Weil wenn ich allein bin, eben allein am Schwimmen und ich mag nicht mehr, dann vertrinken. Aber wenn ich jetzt jemanden neben mir habe, der sagt, hey, nein, noch ein bisschen, oder nur schon mich wieder aufweckt, dann schaffe ich es. Viel eher, als wenn ich allein bin. Also immer wieder, wir haben letztens, was haben wir gehabt, eigene Küsse, wo wir auch wieder besprochen haben, wie wichtig, oder in Surah Al-Fatiha, wie wichtig eigentlich das Jamaat ist im Islam. Das kommt immer wieder. Islam ist nicht für ein Individuum allein gedacht, es ist für eine Gruppe. Also es ist ein Jamaat, eine Umma. Islam funktioniert ohne Umma nicht. Und weil wir heute keine Umma sind, wirklich, funktionieren wir eben auch nicht ganz richtig. Im Koran gibt es übrigens 3 verschiedene Wörter für Verlust. Das eine ist eben Husr, dann gibt es Hasar und Husran. Hasar gibt es im Türkischen auch. Husran auch, genau. Husr, das ist ein bestimmter Verlust, ein absehbarer, ein begrenzter Verlust. Hasar ist ein Verlust, der immer größer wird. Und Husran, das ist der größte Verlust. Also Allah redet hier von Husr. Also wir sind im Verlust,
aber es ist ein bestimmter Verlust, ein absehbarer Verlust, ein begrenzter Verlust, wo man könnte wieder gut machen oder wo man könnte beheben. Also nicht im Sinne, dass wir die verlorene Zeit wieder zurückholen können, aber wir können aus dem Verlust rauskommen, indem wir von jetzt weg Zeit so verwenden, wie wir sie sollten verwenden. Und mit dem tut Allah eigentlich wieder sein Mitleid uns gegenüber kundtun. Also dass Allah eigentlich eben zwar sagt, er ist in dem Verlust, aber dadurch, dass er eine Lösung gibt und dass die eigentlich gar nicht so schwer ist es eben nicht der größtmögliche Verlust, es ist ein Verlust, der immer größer wird, wenn ich versuche, das zu beheben. Und ja, da müssen wir natürlich wieder auf das Thema kommen, das mittlerweile auch eines meiner Lieblingsthemen geworden ist. Was ist Erfolg im Islam? Also Verlust ist das Gegenteil von Erfolg. Ich verliere oder ich gewinne. Und da müssen wir uns immer wieder bewusst sein, was ist Verlieren und was ist Gewinnen. Also wir tun nicht weltlich das uns anschauen, ich habe etwas verloren oder ich habe etwas gewonnen. Also wenn ich meine Zeit schlecht benutze, und zwar so wie Allah das jetzt sagt, dann bin ich im Verlust. Egal, ob ich mit dem, was ich eben anstatt das mache, was Allah von mir will, mache ganz viele gute Geschäfte und kaufe x Aktien und verkaufe sie morgen für den doppelten Preis und mache einen riesen Gewinn. Aber wenn ich weltlich gesehen Gewinn machen würde, wäre ich immer noch im Verlust. Oder wenn wir vorhin mit dem Beispiel von der Ziko, einer, der noch so reich ist, der reichste Mensch auf der Welt, ich weiß jetzt auch nicht, wer das ist, sagen wir mal der Bill Gates, der ist zwar nicht. Aber auch wenn der Bill Gates kurz vor dem Sterben ist und zurückschauen wird er sagen, oh, was habe ich mit meiner Zeit gemacht? Wie schnell ist die vorbei? Und ich habe nichts gemacht. Und ich hätte so viel mehr machen können. Also auch er erkennt dann, dass er verloren hat, auch wenn er ganz viel Geld hat. Also wichtig ist der Erfolg, der islamische Erfolg, also der Erfolg im islamischen Sinn. Und was ist denn Erfolg, wenn wir was haben? Wenn wir das Wohlgefallen von Allah bekommen. Und das Wohlgefallen von Allah bekommen wir dann über, wenn wir unsere Zeit sinnvoll gestalten. Und unsere Zeit haben wir sinnvoll gestaltet, wenn wir die 4 Sachen machen. So, und dann sind wir wieder ein bisschen. Jetzt haben wir die ersten 2 Ayahs besprochen. Und jetzt kommt Ayah Nummer 3. Illalladine. Was heißt Illalladine? Also der erste Teil ist ja das Illa. Das Illa haben wir, kommt nochmal vor, wo wir ganz oft benutzen. Illa. La ilaha illallah. Genau, la ilaha illallah. Was heißt Illa? Der Illa. Außer. Also ich schließe etwas aus. Ich sage, alle sind im Verlust, aber die jetzt kommen, nicht. Also außer diejenigen, die jetzt kommen. Und dort benutzen Allah den Begriff also Illalladine. Illa alladine. Alladine, das sind also diejenigen, welche. Jetzt, wenn ich wenn ich anfange und sage, wahrlich, jeder einzelne Mensch ist im Verlust. Und nachher sage ich aber, außer diejenigen, die jetzt kommen, nicht. Welches ist die Regel und welches ist die Ausnahme? Und ich habe 2 Gruppen von Leuten. Ich habe Leute, die sind im Verlust und ich habe Leute, die sind nicht im Verlust. Welches ist die Regel und welches ist die Ausnahme? Die heutige Zeit gesehen? Nein. Und jetzt von dem Satz, das ist ein Satz, oder? Also der Mensch, wahrlich, der Mensch ist ein Verlust, außer die und die. In diesem Fall sind die im Verlust sind die Regeln. Ja, natürlich, mit Illa tust du eine Ausnahme nennen. Also wenn du das Illa sagst, jetzt kommt eine Ausnahme. Also alle sind im Verlust, außer die, die das und das machen nicht. Jetzt von der Anzahl her, welches ist mehr? Die Regel oder die Ausnahme? Regel. In 3 Stunden. Nein. Was ist mehr, die Regel oder die Ausnahme? Das ist eine Fangfrage. Also die Regel ist mehr.
Oder? Die Ausnahme ist immer weniger. Weil wenn die Ausnahme mehr wäre, wäre die Ausnahme die Regel. Okay? Immer das, was mehr ist ja die Regel. Und die Ausnahme ist immer ein Teil, ein kleinerer Teil. Das heisst, eigentlich ist das eine erschreckende Nachricht. Die meisten Menschen, also die grosse Mehrheit, ist im Verlust. Illelledine. Außer diejenigen, welche, und diejenigen merken, dass das LLD dort weist darauf hin, dass es erstens mal, weil es eine Ausnahme ist, eine kleine Gruppe ist, und das ist wieder eine Eigenschaft von dem Wort LLD, es ist eine spezielle Gruppe, eine bestimmte, ausgesuchte Gruppe, es ist eine Gruppe, die nicht so einfach zu erreichen ist, also nicht etwas, wo man einfach ist oder man ist nicht. Also die Ausnahme ist nicht einfach, ja, die lange Nase haben, sind das und die kurze Nase haben, sind das. Sondern man muss etwas für das machen, damit man zu dieser Gruppe gehört. Und man muss sich anstrengen. Also das wird alles in dem Wort LLD mit impliziert. Also zum einen, es ist die Ausnahme, durchs Ille und das. Und dadurch sind wir automatisch schon mal weniger. Also eine Minderheit ist das. Und es ist eine ganz bestimmte Gruppe von Leuten, die eben die Ausnahmen sind. Und damit man zu dieser Ausnahmegruppe gehört, muss man bestimmte Sachen machen und sich anstrengen dafür. Und jetzt kommen eben die Voraussetzungen. Was müssen die Leute, die zu der Ausnahme gehören wollen, was müssen die für Voraussetzungen haben?